Na, alles klar bei dir? Ja, genau, du hast mir gerade noch gefehlt. Was ist los? Ja, was erzählst du mir für einen Quatsch, Mike, wenn du noch total auf mich abfahren, dass ich nicht ganz laut lache, ja? Hat schon längst eine andere. Ach, Quatsch. Ja, ich hab's doch mit eigenen Augen gesehen. Dann habe ich ja wieder Chancen bei dir. Schön, endlich. Lass doch mal die Pfoten von mir. Na wirklich, Tanja, ich stehe auf, ich steh immer noch auf dich. Was spinnst du denn? Ja. Ich liebe dich. Ich hab dich immer geliebt. Wirklich, du bist die Einzige für mich, die Einzige, Tanja. Sag mal, hast du sie? Hab ich euch doch erwischt! Ich hab's doch gewusst! Nein, Mike, ich kann dir das nicht. Nichts, nein, halt die Klappe! Und du hast behauptet, dass du mich liebst und hast mir die ganze Zeit nur was vorgemacht? Ich schwöre bei meinem Leben, das ist nicht so, wie das jetzt ausgesehen hat. Der ist völlig krank, das ist mein Liebster mit den goldenen Händen. Hat er vielleicht ein Handtuch für mich? Oh Gott, du liebst sie immer noch! Du Schuft! Dabei hast du mir versprochen, dein Herz zu Füßen zu legen! Nein, das glaube ich jetzt nicht. Das ist nicht witzig. Warte, ihr habt mich die ganze Zeit einfach... Hör mal, es ist nicht das, wonach es ausgesehen hat, Tanja. Ehrlich nicht. Nora hat nur bei mir geschlafen. Das ist nicht lustig, habe ich gesagt. Doch, wir haben dich reingelegt. Komm, noch mal. Nein.